Überall stehen sie in der Stadt. Wahlplakate für die anstehenden Wahlen. Jede Partei versucht mit einem möglichst einprägsamen Slogan die Wähler zu überzeugen. Wieviel bleibt davon eigentlich im Kopf? Wir haben die Schwerginer gefragt, welcher Slogan von welcher Partei ist. Frei sein, GZ abschaffen. Oh Gott. Piraten. AfD. AfD, glaube ich, oder? AfD. Für Zukunft, die nachwächst. Grüne. Grün vielleicht. Ich würde auch sagen, die Linke vielleicht. Grüne. Die Grünen. Grüne. Oh, ist ganz grün. Klingt ganz grün, ist aber die SPD. Online-Dating auch mit dem Amt. Team Todenhöfer. Nee, sagt mir gar nichts. Freie Wähler oder so? FDP. FDP. Ähm, FDP. FDP. FDP ist das. Ja, das habe ich jetzt auch geschätzt. Konzernspenden verbieten. Oh, das habe ich noch gar nicht gelesen. Linke. Das bei die Linke, glaube ich. Das bei die Linke. Boah. CDU. CDU. Nee, ist das. Dann ist jetzt die NPD. Freien Wähler. Kreidezeit beenden, digitale Bildung stärken. FDP. Linke. Linke sind das nicht. Nee, auf keinen Fall. Nee, Linke sind das nicht. Auf keinen Fall. CDU hatten wir auch noch nicht. Das ist die CDU. Ja. Ja, ne? Das ist die CDU. Zukunft gestalten zusammen. SPD. Das sind die Linken. Das sind die Grünen. Grüne. Das sind die Grünen, oder? Gleiche Chancen im ganzen Land. SPD. SPD. Die Linke, glaube ich. Ja, die Linke. Linke. Die Linke. Meinst du? Ja, ja, die Linke. Linke. Ja, dann sind sie jetzt aber endlich dran. Freiheit ist keine Randnotiz. Nee, da bin ich raus. Ab, nee. Weiß auch nicht, was ist denn jetzt drüber überhaupt? Vielleicht Volt? Noch nie gehört. FDP. Nee, die war schon. Die war schon. Ähm, weiß ich nicht, keine Ahnung. Das habe ich auch gelesen. Piraten, glaube ich, waren das. Ja, das ist richtig. Hättest nicht so, du bist hier in MV. Nee, kann ich keinem zuordnen. Das ist unklar, das muss irgendeine kleinere Partei sein, die, äh, ja, die habe ich nicht auf dem Zettel, absolut nicht, nee, das weiß ich nicht. Oh. Grün? Nee. Ich gucke mir die Wahlplakate ehrlich gesagt gar nicht an. Ähm, keine Ahnung. Äh, äh. Freie Wege? Nee, die Partei. Die Partei. Die Partei, ja. Gesundheit ohne Virus im System. Ähm, diese Gesundheitspartei? Ähm, CDU? Ähm, habe ich auch noch nicht gelesen. FDP? Äh, auch nicht, weiß ich auch nicht, auch was Kleines. Ja. Gesundheit ohne Virus im System, ist ja wahrscheinlich auch eine kleinere Partei, denn, ne? Ja. Keine Ahnung, weiß ich nicht, kann ich nicht sagen. Ist Volt. Kenn ich auch nicht. Be todo. Das stimmt. Okay. Dann —